Der Werbelinsee im Ruppiner Land befindet sich etwa sieben Kilometer östlich der Stadt Neuruppin und ist Teil des Naturschutzgebietes Ruppiner Schweiz. Er erstreckt sich über eine Länge von gut zwei Kilometern und hat eine Breite von 300 Metern. Seine tiefste Stelle beträgt etwa vier Meter und die Sichttiefe aktuell etwa 40 Zentimeter. Über einen naturbelassenen Kanal ist der Werbelinsee im Nordwesten mit dem Tolmannsee verbunden. Im Südosten entwässert er in den Werbelingraben. Am Werbelinsee gibt es zwei Badestellen, die sich im Südosten befinden. Die nördlichere davon ist mit dem Auto erreichbar. An die zweite gelangt man zu Fuß oder mit dem Fahrrad über einen Waldweg. Laut der brandenburgischen Badegewässerverordnung wird die Badegewässerqualität des Sees als ausgezeichnet eingestuft. Am Ufer des Werbelinsees befindet sich eine Waldsiedlung, deren Zufahrt nur von Anliegern genutzt werden darf. Aufgrund seiner abgeschiedenen Lage und fehlendem Bootsbetrieb zeichnet den See eine besondere Ruhe aus.